Wir wünschen allen Kunden, Partnern und Mitarbeitern unserer Firma Ecol ein besinnliches und fröhliches Weihnachtsfest. Im Namen der gesamten Firma Ecol möchte ich mich für ein weiteres gelungenes Jahr unserer Zusammenarbeit bedanken, in der Hoffnung auf dessen Vorsetzung im kommenden Jahr. Wir wünschen Ihnen eine erfolgreiche Umsetzung sowohl Ihrer privaten als auch geschäftlichen Pläne und eine Menge Zufriedenheit mit Ihren Leistungen. Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr!